Danu. Danu ist eine Gottheit in der Mythologie Irlands. Danu gilt als keltische Gattin. Danu wird manchmal als Muttergöttin angesehen und als identisch angesehen mit der Anu. Anu ist die altirische Muttergöttin und die ist eben davor. Manchmal wird auch Danu als die Göttin der Donau angesehen. Danu hat auch noch weitere Bedeutungen. Es gibt Danu auch als Asura und Danu ist dort die Mutter der Danawas und damit der verschiedenen Asuras. Danu heißt auch Fluss und so wird manchmal Danu auch als Flussgöttin bezeichnet. Es gibt auch einen Danu-Fluss in Nepal und Danu spielt auch eine Rolle in Flussnamen wie Don, Donau, Dniestre und Niepre und so weiter. Also es gibt auch eine Devi-Danu, eine balinesische Hindu-Gattin. Danu kann also als Göttin bezeichnet werden. Und sie ist die Mutter der Danawas und die Danawas sind eben auch in Kontext mit den Raksasas und letztlich den Asuras. Das war's. Vielen Dank.